Die spanischen Konquistadoren tauften diese Region nach ihren Bäumen. Araucanía. Die Mapuche, was in ihrer Sprache Menschen der Erde bedeutet, waren über Jahrhunderte Herrscher über die chilenischen Wälder. Vor 6 Monaten, am 12. August 2009, beschließt Landarbeiter Rodrigo gemeinsam mit 50 anderen Mapuche-Aktivisten, dieses Stück Land zu besetzen. Wir haben das Grundstück Mittwoch besetzt, um das Recht auf unser Land einzufordern. Unsere Absichten waren friedlich. Wir wollten reden. Wir haben das Grundstück auch besetzt, weil wir mit dem Besitzer reden wollten. Wir wollten ihm sagen, dieses Grundstück ist besetzt und muss den Mapuche zurückgegeben werden. Als der Polizist auftauchte, blieb ich stehen, um mit ihm zu reden. Da kamen 2 andere Polizisten und hielten mich fest. Die anderen sind an mir vorbeigelaufen und haben dabei um sich geschossen. Wenn jemand die Hände hochnimmt, heißt das für mich, dass er reden will. Aber sie haben einfach weitergemacht. Da hinten haben sie dann unseren Bruder erschossen. Aus 2 Metern Entfernung. Die Autopsie bestätigt, Jaime Coello, 24, verheiratet, 2 Kinder, wurde von der Kugel eines Polizisten getötet. Die Verhandlungen einer 200 Mann starken Mapuche-Delegation mit der damaligen sozialistischen Präsidentin Michelle Bachelet waren gescheitert. Danach hatten Jaime und seine Leute beschlossen, die Grundstücke, deren Rückgabe die chilenische Regierung verweigerte, friedlich zu besetzen. Jaime war ein enger Freund von Alex Limun, der 2002 unter ähnlichen Umständen starb. 4 Jahre lang beschlagnahmt die Polizei diese Bilder, um sie im Rahmen einer Anklage wegen krimineller Vereinigung als belastendes Material einzusetzen. Dann wird das Verfahren eingestellt. Alex, Matthias und Jaime. 3 Mapuche sind den Kugeln der Ordnungshüter in den letzten 7 Jahren zum Opfer gefallen. Angesichts der Gebietsrückforderungen der indigenen Gemeinden verliert der chilenische Staat die Nerven. Die Rechte der Mapuche werden mit Füßen getreten. Es gibt Mapuche-Kinder, denen die chilenische Polizei Hunde auf den Hals gehetzt hat. Sie hat sie mit ihren Hunden gejagt. Auf andere Kinder wird geschossen. Alte Leute werden geschlagen. Immer wieder durchsuchen sie unsere Häuser. Was sie da finden? Werkzeug, Schaufeln und Äxte. Dann verklagen sie uns wegen Waffenbesitzes. Dabei haben die Schusswaffen. Was würdest du tun, wenn plötzlich einer in deinem Haus steht und sagt, ab jetzt wirst du in diesem Eckchen deines Hauses wohnen und ich im Rest? Was würdest du tun? Sagen einverstanden? Nein. Die meisten der 600.000 enteigneten chilenischen Mapuche leben heute in städtischen Ballungsräumen. Man nennt sie Mapurbe, urbane Indios. Lange werden sie von der Landsbevölkerung als Verräter betrachtet, doch jetzt sind sie die Speerspitze der Mapuche-Bewegung. Wie Filotraro Payafilo, der sich von seinem spanischen Vornamen Pablo losgesagt hat. In Santiago de Chile gründet er die Hip-Hop-Band Hueche Queche, zu Deutsch Junger Haufen. Denn Payafilo ist sich sicher, der Widerstand der Mapuche muss klangvoll sein. Der Musiklehrer wohnt in La Florida, einem der ärmsten Viertel der Stadt, 700 Kilometer weiter nördlich als seine Vorfahren. Wir befinden uns auf Mapuche-Gebiet. Hier begann der Widerstand und breitete sich dann nach Süden aus. Aber seinen Ursprung hat er hier. Also befinden wir uns hier auf Mapuche-Gebiet. Wir wissen, dass unter dem Zement Erde ist. Und der Zement hindert die Erde am Atmen. ¿Usted quiere saber por qué es la lucha de nuestro pueblo mapuche?
ponga atención a esta rima y escuche. Las tierras son tomadas porque fueron robadas por latifundistas extranjeros, por estados transnacionales. Las armas, las palabras, tienen derecho a asesinar. El Estado nos asesina con su fuerza policial. Sus balas me revientan, esta lucha es desigual. Ocupar de asesinos nos disparan a matar. No quería que se grabara precisamente. Estamos limpiando aquí el Ich mache gerade das Studio sauber. Hier nehmen wir all unsere Stücke auf. grabamos todo. Hier steht das Equipment. Ahí está la. Public Enemy lassen grüßen. Das Kollektiv Hueche Queche stellt seinen Polit-Rap in den Dienst der Mapuche-Sache. Dieser Song ist dem Märtyrer Alex Lemun gewidmet. An 3 selbstproduzierten Alben sind ein gutes Dutzend Mitglieder beteiligt. Gloria will Anwältin werden, um gegen die Gesetze zu kämpfen, die ihr Volk unterdrücken. Wir sind nie arm gewesen, man hat uns arm gemacht. Wie erklärst du dir sonst, dass hier ein chilenischer Landwirt mit 560 Hektar Land lebt und daneben ein Mapuche mit 5 Hektar und 10 Kindern? Das ist die Realität, gegen die unsere Brüder ankämpfen. Die Realität von Jaime Coyo. 3 Wochen nach Jaime Coyos Tod haben Hueche Queche ihre Hommage an ihn fertiggestellt. Untereinander sprechen sie Mapudungun, doch gerappt wird auf Spanisch, damit die Botschaft bei den Chilenen auch ankommt. Aber ohne die Chuchuca läuft gar nichts. Dieses Instrument nennt sich Chuchuca. Ursprünglich hatte es eine andere Form. Wie diese Rohre, die halbiert wurden. Sie waren sehr lang, deshalb legten unsere Vorfahren sie beim Spielen auf Ästen ab. Unsere Chuchucas haben diese runde Form, damit man sie besser transportieren und überall darauf spielen kann. Hueche Queche müssen nicht nur die Chilenen von ihrer Sache überzeugen, sondern auch die ländlichen Mapuche, die mit der gerappten Bereicherung ihrer Kultur ihre Probleme haben. Für den Auftritt beim Festival für indigene Musik und Tänze in Santiago hat das Künstlerkollektiv Turnschuhe und Public Enemy Shirts zu Hause gelassen. Die Mapuche sollen nur noch 5% der chilenischen Bevölkerung ausmachen und haben nicht einen Abgeordneten im Parlament. Sind sie vom Aussterben bedroht? Wir sind Nachkommen der Spanier. Die Mapuche lebten vor uns hier in Chile. Was noch? Ich sollte mein Gedächtnis wohl mal auffrischen. Ich versetze mich in die Lage der Mapuche. Mir würde es auch nicht gefallen, wenn man mir mein Land, meine Kultur, meine Religion und meine Sprache nimmt. Meine Kinder tötet, mich versklavt und meine Familie betrunken macht, um ihr Eigentum zu stehlen. Dass eines klar ist, Rückforderungen müssen beim König von Spanien angemeldet werden.